Ja, pass auf, Chroma. Ja, da unten. Moment, Chroma, ich komm gleich. Hey, was haben se denn da? Was hat der Schleichen? Ach so. Ja, pass auf, bist du Chroma? Was treibst du hinter meinem Rücken? Oh, du meinst wegen... Das kann ich erklären. Ach ja? Ich will einfach nur was lernen. Ich glaub, mein Schaf tanzt. Halt dich von meiner Tochter fern. Von deiner Tochter? Oh, Ivy, natürlich, wir wollen keusch bleiben, bis wir verheiratet sind. Ich will lernen, ein anständiger Mensch zu werden. Du willst meine Tochter heiraten? Ich liebe sie und sie liebt mich. Pah, Liebe. Wenn du Ivy heiraten willst, musst du drei Prüfungen bestehen, wie es Sitte ist in meiner Familie. Drei Prüfungen? Gut, was soll ich als Erstes tun? Du weißt, wo Melgans Grab ist? Im Norden von hier, gleich hinter Knuts Farm. Richtig. Steig in die Gruft, nimm Melgans Dolch von seinem Grab und bring ihn mir. Okay, Leit. Jetzt haben wir eine neue Quest. Pass auf, was sagt er denn? Die Brücke zu Knuts Farm. Was sagt er? Morsche Keule. Du mit dir. Was wollte mein Vater? Mich prüfen. Dich prüfen? Ja. Hast du ihm von uns beiden erzählt? Ich bin doch nicht bescheuert. Nun, irgendjemand hat ihm von uns erzählt. Und jetzt? Jetzt hole ich Melgans Dolch von seinem Grab, damit wir heiraten können. Du willst mich heiraten? Du mich nicht? Doch. Das kommt nur so plötzlich. Wer könnte uns bei deinem Vater verpfiffen haben? Vielleicht Orruk. Du hast Orruk von uns beiden erzählt? Nein, er hat uns gesehen und wir haben uns deshalb gestritten. Oh Baby, wenn nicht jetzt, wann dann? Eine Bäuerin, wie schaut denn unten aus? Am weiten Strand. Wobei, so weit ist es gar nicht. Verzieh dich! Der Herr Fischer mit schlechter Laune. Und dann haben wir noch eine Kiste gesehen. Pass auf. Kurzes Messer schon wieder. Hey, geil, schön. Du, warte mal. Hängen zwei? Nicht, oder? Pass auf. Schön, dich zu sehen. Ja, Baby, komm gleich wieder. Tut mir leid, Hirte, aber ich kann dich nicht über die Brücke lassen. Ich hab Probleme mit Mole Rats auf meinen Feldern. Bis ich die los bin, sollten alle lieber im Dorf bleiben. Groma will aber, dass ich zu Melgans Grab gehe. Groma. Na, dann lass ich dich durch. Das will ich auch hoffen. Pass mal auf, Hirte. Ich mach dir einen Vorschlag. Was für einen? Ich geb dir meinen Knüppel, wenn du die Mole Rats totschlägst, die sich auf meinen Feldern rumtreiben. Her mit dem Knüppel. Ich kümmer mich um die Mole Rats. Du hast Mole Rats auf deinen Feldern? Die vertragen doch gar keine Sonne. Das Sonnenlicht bekommt ihnen auch nicht sonderlich gut. Aber sie sind trotzdem noch gefährlich. Ja, pass auf, eine neue Waffe. Oh, ihm sein Knüppel. Ich hab doch selber einen Knüppel, Mann. Die morsche Keule. Schaden 6, oder? Aber erst gehen wir plündern. Bin doch ein berühmt-berüchtigter Plünderer. Ein Kochrezept für gegrilltes Fleisch. Her damit. Stör mich nicht. Ja, die Bauer fressen. Innos mit dir. Noch mehr Heilung. Eine Sichel. Ich glaub, die brauch ich gar nicht. Ja, pass auf, die hat gesagt, die Mole Rats. Sechs Stück. Pass auf, markier se mal. Kann das sein, dass ich es leichter find? Gottes Willen. Wie schaut denn aus? Ist er hier? Jetzt schon, oder? Ja, Moment. Meine Gegner plündern. Fleisch und Molerat-Fett. Her damit. Ja, pass auf, springen kann er auch, gell? Allerdings springt er wie der letzte Depp. Ratten, wo sollen die sein? Ja, da vorn schon. Was haben wir da? Eine Heilpflanze. Moment. Haben wir noch mehrere? Der berühmt-berüchtigte Kräutersammler braucht es. Und dann kommt der berühmt-berüchtigte Knüppel aus dem Sack. Oh Gott. Um Gottes Willen. Das war jetzt Nummer 2 und 3, gell? Drei haben wir noch. Wie schaut's aus mit Heilung? Leute, zwei Äpfel helfen nimmer. Wobei ich unten natürlich die Hotkeys hätt, gell? Du, wie schaut's denn aus? Das Tor bleibt verdammt nochmal zu. Ja, pass auf, da haben wir, was haben wir da? Ein Schnaps. Eine Axt. Wie schaut denn aus mit der Axt? Stärke 7, gell? Nimm die her. Hey, du her. Ist da aber schön. Und da haben wir noch die letzten drei Ratten, gell? Ihr Rotten. Chemie. Meiner rostigen Axt. Hey, wie en Bodenturner, schee. Okay, Leit. Was is mit de Rotten schun, oder? Pass uff, die Äpfel nemme ma mit. Do hätt ma noch eine Höhle, gell? Ich glaab, do wollt ich eini, oder? Kann des sei? Rede mit Knut. Melgans Grab. Könnt sei, oder? Ja, du hast. Do geht schun mol nix. Ja, pass uff, dann schwing mi do obi. Entkräfteter Molerat. Der hat mich gebissen, der hat mich gschört. Ein Bei wieder, schmeckt doch gar nix. Schau an, brennendes Galbachöl. Beiß mich ein Wiesel, wenn das nicht Knut war. Ja, pass uff, do geht noch uff, gell? Hey, ihr Rotten! Der Kammerjäger. Des is Grab. Ich dät mol sagen, des Kampfsystem is net des schlechteste. Ja, pass uff, Gold. Runder Holzschild. Ein rostiges Schwert. Ja, pass uff, Melgans Dolch. Sin die do unten erfreut? Pass uff, do bin ich immer, gell? Schau mich noch um. Hey, du hier. Mit Beil und Schild. Moment. Fett und Fleisch. Was is des? Ein versengter Molerat. Oh Gott. Wie schaut denn aus? Keine Belohnung? Ja, Mann, war des alles, oder wie? Ja, die Frage, kenne ma do ummi, ha? Schun, gell? Ich mein, er springt wie en Bescheuerter. Eine Heilpflanze. Du, so mol. Her mit die Äpfel. Okay, Leit, da isch so, renne mer zurück zu Gromor, gell? Der wollt den Dolch. Und mit dem Knut wollt ich aa noch reden. Seine Felder sind befreit von der Rattenplage. Wer is da? Ach so, der Herr Bauer. Ja, Knut, wie schaut's denn aus? Ah, du bist wieder da. Hast du die Molerats erschlagen? Die Molerats sind tot. Deine Felder wieder sicher. Ah, gut. Ein wenig Dank hätte ich schon erwartet. Ja, ja, danke. Kann es sein, dass Gromor dich auch zu Melgans Grab geschickt hat? Wie kommst du darauf? Jemand hat einen Krug mit Galwachöl in der Gruft angezündet, um die Molerats nach draußen zu treiben. Verwendest du das Öl nicht, um Wildtiere von deinen Feldern zu verjagen? Und wenn es so wäre? Halt dich von Ivy fern, Knut, sonst bekommst du Ärger. Ja, Kumpel, mach net mehr Video.